Es war einmal vor langer Zeit, da lebten in einem kleinen Dorf zwei Brüder, die so verschieden waren wie Feuer und Wasser. Der jüngere der Brüder, klein, dünn und herzensgütig, der andere ältere, groß, gut genährt und davon überzeugt, dass das Glück der Erde nur Macht sein konnte. So trug es sich zu, dass die beiden im Winter mit ihrer Schafsherde nur schwerlich Futter für die Tiere finden konnten. Da sagte der Ältere zu dem Jüngeren: Ich behüte die Tiere und du suchst nach etwas Essbarem. Der Jüngere, auch wenn er sehr schwach war, willigte ein und machte sich auf die Suche nach etwas zu essen. Er suchte und suchte, doch er fand nichts. Als er die Hoffnung schon aufgeben wollte, sah er einen eingefrorenen See. Er trat näher heran und erschrak, als er in der Mitte des Sees weißes Licht emporsteigen sah. Da er neugierig war, stieg er auf das eingefrorene Wasser und ging zum Licht. Er erstaunte, als er ein wunderschönes Mädchen unter der Eisplatte erblickte. »Wer bist du?« fragte der jüngere Bruder. »Ich bin die Schneeelfe«, antwortete die Schönheit. »Du hast zwei Wünsche frei.« »Ich wünsche mir etwas zu essen«, sagte der jüngere Bruder. Die Schneeelfe nickte. »Geh nur zurück, auf dem Weg wirst du dein gewünschtes Essen finden.« Dann verschwand sie. Der jüngere Bruder ging wieder zurück und tatsächlich fand er auf dem Weg so viele Früchte und Kräuter, wie er noch nie gesehen hatte. Als der jüngere Bruder wieder zur Schafsherde zurückkehrte und der ältere die Beeren und Kräuter erblickte, fragte er erstaunt: »Woher hast du das alles?« Da erzählte der jüngere Bruder alles, was vorgefallen war. Als der ältere Bruder hörte, dass der jüngere zwei Wünsche freigehabt hatte, dachte er sich: »Wenn es stimmt, was er erzählt, so werde ich mein Glück auch versuchen.« Am nächsten Tag mussten sie wieder die Schafe auf die Weide scheuchen. Doch dieses Mal sagte der Ältere: »Du wirst heute auf die Schafe aufpassen und ich werde nach Essen suchen.« Der jüngere Bruder willigte wieder ein und so ging der ältere Bruder in den Wald, aber anstatt Essen zu suchen, suchte er nach dem eingefrorenen See. Als er ihn gefunden hatte und sah, dass himmlisch weißes Licht emporstieg, rannte er darauf zu und erblickte die Schneeelfe. »Du bist die Schneeelfe«, sagte der ältere Bruder. »Ja, die bin ich. Wie auch dein Bruder hast du zwei Wünsche frei«, antwortete die Schneeelfe. Der ältere Bruder, der voller Missgunst war, sagte: »Ich wünsche mir, dass ich der reichste Mensch der Welt werde und dass alle mir gehorchen müssen.« Da wurde die Schneeelfe böse. »Du bist ein böshafter und neiderfüllter Mensch. Ich werde dir die Wünsche nicht erfüllen«, sagte die Schneeelfe zornig und verschwand. Wütend lief der ältere Bruder zurück und rief dem Jüngeren zu: »Du wirst zu der Schneeelfe gehen und sagen, dass du dir alles Geld der Welt wünschst.« Mit einem mulmigen Gefühl stand der Jüngere auf und ging zum See. Doch als er sie so ansah, sagte er nur: »Ich wünsche mir, dass du frei bist.« Da sprang das Eis auf und die Schneeelfe fiel ihm um den Hals. »So ein gütiger Mensch soll noch einen Wunsch bekommen«, sagte sie. Da lächelte der jüngere Bruder und sprach: »Ich wünsche mir eine prächtige Hochzeit mit dir.« Und so geschah es auch. Der Jüngere und die Schneeelfe feierten eine prächtige Hochzeit und waren sehr glücklich. Der ältere Bruder aber lebte weiter in der Armut und träumte von verschwendetem Glück. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch heute.